Liebe Zockerfreaks und Zockerladies, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von WoW! Ja, wir haben all unsere Quests erledigt und sind auf der Suche nach einer neuen. Und da ist auch schon die nächste. Da haben wir schon 2 Quests. Eine Quest, was laber ich? Okay. Dann mache ich mich mal auf den Weg, um diese Quest zu erfüllen. Löscht das Feuer. Okay, alles gut. Okay, das Feuer müssen wir jetzt löschen. Die Frage ist, wie? Also mein Diener Rupp-Tipp ist dabei, schon klar. Wir brauchen also Eimer. Muss mal gucken, ob ich überhaupt Eimer habe. Die schwieriger als ich gedacht habe. Wir brauchen den Eimer. Okay, jetzt habe ich auch das Schwert bei mir. Wo ist dieser blöde Brunnen überhaupt, ey? Ich habe ehrlich gesagt was anderes zu tun, als Feuer zu löschen. Naja, egal, aber ist auch wichtig. Ciao. Jetzt check ich's. Okay. Welches Feuer? Da drüben. Ich glaube, das war das Feuer. Ja. Gelöscht. Mist, das gilt ja immer noch. Egal. Es zählt für meinen Auftrag als offiziell gelöscht. Das ist die Hauptsache. Dann löscht das nächste Feuer.
Es war eine ziemlich einfache Quest, allerdings war es nicht super einfach herauszufinden, wie ich die Eimer füllen sollte. Aber jetzt weiß ich, wie das geht. Oh. Okay, Rupp-Tipp. Dann wieder dahin. Dann wieder zurück. Dann wieder dahin. Dann wieder zurück. Dann wieder dahin. Dann wieder zurück. Dann sind wir auch schon fertig mit der Quest. Nichts einfacher als das. Ja. Ich hoffe, ich kann auch mal wieder kämpfen für meine Quest. So, zack. So, nächstes Feuer gelöscht. Es brennt zwar immer noch, es brennt zwar immer noch, weil sich trotzdem, weil ihr wisst schon, wie bei Gegnern, das spawnt immer das Feuer. Es spawnt halt einfach. Und deshalb, also es ist Zelda für mich eigentlich gelöscht. Aber damit die anderen Spieler es immer noch erledigen können, bleibt das Feuer, obwohl es eigentlich schon gelöscht ist. Ja, aber ich habe es eigentlich schon gelöscht. Schon 2 Feuer, so, damit hier nichts mehr brennen wird. Für mich werde ich so, zack, zack. 3 von 5. Noch 2 und dann haben wir es geschafft, Rupp-Tipp. Geduld, Geduld. Okay, komm, mein tapferer Diener. Deine Kampfkunst benötigen wir in der nächsten Quest. In dieser Quest ist nur Beinarbeit gefordert. Nämlich hin und her rennen. Auf jeden Fall, ich empfehle euch auf jeden Fall WoW. Übrigens, und zwar, ich mache ein bisschen Werbung für meinen Freund Werner Wutz. Also für meinen Freund Yannick, heißt er nicht wirklich. Werner. Abonniert auch seinen Kanal, er macht richtig coole Minecraft-Videos. Minecraft wird natürlich auch noch kommen hier. Also in den Ferien noch. Ich genieße die sind fast zu Ende, aber ich mag die Ferien trotzdem. Ich habe noch viel Zeit aufzunehmen. Minecraft wird auch noch oft kommen. Sorry, dass man mich nicht mehr hören kann so gut. Mein Mikrofon hat sich wieder mal verstellt, wie es immer so ist. Da kann ich leider nichts dafür. Ja, aber ich hoffe, es genügt euch einfach zu sehen, was ich spiele und nicht bei Minecraft, dass ihr mich hört. Ich versuche das Problem zu beheben. Ich hoffe auch, dass es klappt. Okay, dann hätten wir diese Quest auch schon erledigt und ich werde sie jetzt mal abgeben, damit wir uns gleich um die nächste Quest kümmern können. Okay. Quest beenden. Das Silberne hat der Paladine noch dann ereilt ihn ein Fluch in scharlachroten Kloß verwindeten Wahnsinn und ist seitdem anderen werden tot. Da die verbreitet sie wieder anzuständigen Dörfern Azeroths. Der kopflose Reiter. Annehmen. Warum, weiß ich nicht jetzt, wo ich hin. Okay, ich muss. Jetzt muss ich hier anscheinend endgültig löschen, die Feuer.
Lol, ein Adler. Wir sind jetzt in den östlichen Königreichen. Okay. Oh, ich bin so dumm. Wo ist der? Ältester P Gamma. Wann kommt der kopflose Reiter? Die armen Kinder, die Weißen, die werden jetzt nicht mehr in Sicherheit sein, wenn der kopflose Reiter hier ist. Ich werde sie vor dem Unglück bewahren. Komm, Ruptip, wir vernichten die Flammen des kopflosen Reiters. Es passt aber gar nicht. Wenn ich dem kopflosen Reiter begegne, werde ich ihn entweder mit meiner Magie vernichten oder ich werde ihm den Kopf abschneiden. Ich werde das Dorf verteidigen. Ah, da hat der kopflose Reiter ein Chaos angerichtet. So. Schnell, Ruptip, wir müssen ihnen helfen.
Ein Kürbis. Na, das kann sein. Jedenfalls. Ich kann den kopflosen Reiter nicht dieses Chaos anrichten lassen. Sehen, ich muss ihn vernichten. Ich werde die ganzen Stellen jetzt löschen. Ruptip, du wirst mir dabei helfen und beistehen. Halt den Mund, Schatten des Ritters. Ich werde deinen Hals mit meinem Schwert aufschlitzen, wenn ich dich treffe. Was du diesem Dorf angetan hast, wirst du bereuen. Schwör ich dir. Lol. Was? Aber es ist doch schon alles gerettet. Alle Feuer sind gelöscht. Was, Red Cat Knight? Ihr hattet geschworen, die Feuer zu löschen. Ich hab sie doch schon gelöscht. Was ist denn los? Dann nochmal. Seht doch schon, ich hab sie schon gelöscht. Jetzt aber muss es aufhören. Was habt ihr für ein Problem? Ich schwöre euch, ich habe alles schon gelöscht. Obwohl da hinten brennt noch was, glaube ich. Frage ist, wie soll ich da hochziehen? Vielleicht so. Eine reine Zeitverschwendung, das könnte man dazu sagen. Lol. Wo brennt da? Ich glaube, das muss ich noch löschen. Okay, ich komme. Keine Sorge, gleich ist alles gerettet. Gleich haben wir sie vernichtet. Die Flammen. Wenn sich der Feigling zeigen würde, würde ich ihm am liebsten von Angesicht zu Angesicht den Hals aufschlitzen. Ich hasse seine Verbrechen. Er ist einfach nur ein gemühsamer Verbrecher. Doch mir kann er nicht entkommen. Ich werde ihn ein für alle Mal vernichten. Das verspreche ich, und zwar dem Dorf. Verspreche ich das. Der Dampf muss aufhören. Das gibt's doch gar nicht. Muss ich jetzt etwa... Lol.
Lol, ich komme nicht mal raus. LOL! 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 Hilf mir! Ich komme nicht mal raus. Ich komme nicht mal raus. Ich komme nicht mal raus. Nein. Verdammter Mist. Ah. Ey, das kann doch nicht wahr sein, dass man da nicht mal rauskommt. Alter. Strange. Das kannst du sagen, schwarzer Ritter. Jetzt, wo ich eingeschlossen bin und ich dir keine Gefahr mehr biete. Keine Sorge, ich werde schon irgendwie rauskommen. Hilfe! Alter, das kann doch wohl nicht wahr sein. Ich muss meine Mittleren schreiben, dass die solche Fallen stellen, dass man nicht mal weiterspielen kann, ey. Das macht doch gar keinen Sinn. Sterben ist doch okay. Aber das hier, wo man hier lebend hier gefangen sitzt, das ist unter aller Kanone, finde ich. Mist. Ernsthaft? Ich muss jetzt von vorne anfangen. Ich muss mir jetzt unbedingt anschauen, was... Hilf mir! Ruptip! Helf mir doch. Ich komm nicht mal raus. Der Tyrann kreist mit seinem blöden Pferd um uns herum. Ich könnte absolut ausrasten. Du mieser Tyrann! Nein! Jetzt hat er alles wieder angezündet. Nur weil ich ihm nicht helfen konnte. Komm her, mieser Tyrann. Mieser Tyrann. Ich kann dich auch von hier aus töten. Ich muss mich irgendwie... Hilfe. Ich komme nicht mehr raus. Hilfe. Ich komme nicht mehr raus. Der Feigling. Ich muss mal schauen, was passiert, wenn ich jetzt das Spiel... So. Jetzt betrete ich wieder das Spiel.
Bitte, lass mich das Spiel wieder betreten. Bitte. Drückt mir die Daumen, dass ich es wieder betreten kann. Das kann doch wohl nicht wahr sein. Ich spawn an dieser gottverdammten Stelle. Ich habe schon alles ausgeprobiert, was ich machen kann. Nichts fällt mir ein. Wow. Vielleicht gelingt es, mich zu versteinern. Vielleicht kann ich jetzt raus. Nee, geht nicht. Es klappt einfach nicht. Mann! So ein Pech aber auch. Der Bösewicht triumphiert, während ich jetzt gefangen sitze. Wir sehen uns das nächste Mal. See you later, Alligator.